Wo? Mutsima Buse zeigt sich oben ohne. Letztends, Juhorin postet Foto ohne Make-up und Perücke. Frankfurt, dieser Anblick hat Seltenheitswert. Letztends, Juhorin Mutsima Buse zeigt sich auf Instagram ohne Perücke und ungeschminkt. Aktuell sitzt Mutsima Buse jeden Freitag in der RTL-Show zwischen Jorge Gonzaliz, 50, und Joachim Lambi, 53, stets dubgestalt und aufgebritzelt. In ihrer knabgemessenen Freizeit zeigt sich die schwangere 37-Jährige aber auch gern von ihrer ganz natürlichen Seite. Daran ließ sie ihre Fans an ihrem Geburtstag am 11. April via Instagram teilhaben. Die Haare lässig zusammengebunden und ohne Make-up blickt Mutsima Buse verträumt in die Kamera. Ich habe viel, wofür ich dankbar bin. Ich bin gesund, glücklich und werde geliebt. Liebe dich zuerst selbst, dann kommt der Rest von selbst. Du musst dich wirklich selbst lieben, um etwas in dieser Welt zu erreichen, schreibt sie zu dem Foto. Und ihre Fans zeigen sich begeistert von Mutsis Offenheit und überhäufen die Tänzerin mit Komplimenten und Glückwünschen. Besser könnte sich Mutsi den Start in ihr neues und unheimlich aufregendes Lebensjahr wohl kaum vorstellen.